Auf der Suche nach den preisgünstigen Weinen Mallorcas muss man einfach die Weine von der Bodega Antonio Nadal hervorheben. Hier bekommt man hervorragende Qualitäten zu einem mehr als günstigen Kurs. Dieser Rosado ist dem typischen Stile eines mallorquinischen Rosés. Viel Frucht und Kraft, dazu ein feiner Schmelz und eine zarte Würze. Das Ganze gepaart mit einer leicht salzigen Mineralität macht diesen Wein zum absoluten Geheimtipp.